Hör gut zu bei der folgenden Lagerfeuergeschichte. Und wenn du ein klein wenig Gänsehaut bekommst, dann lass uns doch ein Like da. Natürlich würden wir uns über ein Abonnement sehr freuen. Jetzt hoffe ich, dass ihr euch ein wenig gruselt. In einer abgelegenen Gegend wohnte in einem großen Haus ein Ehepaar mit ihrer Tochter und ihrem Hund. Die Eltern liebten ihre Tochter sehr und ließen sie nie allein zu Hause. Eines Tages wurde das Ehepaar zu einer Hochzeit eingeladen, aber der langjährige Babysitter hatte einen schweren Unfall und konnte somit nicht kommen. Da sie so weit von der Stadt entfernt lebten, konnten sie keinen Ersatz finden. Also beschlossen sie, ihre Tochter das allererste Mal alleine zu Hause zu lassen. Sie verabschiedeten sich von ihrer Tochter und sagten: Du darfst noch aufbleiben und Fernsehen, aber schließ die Türen ab. Am späten Abend, als die Eltern auf der Hochzeit waren, kam ein anderer Hochzeitsgast zu ihnen und sagte: Ich hab's gerade im Radio gehört. In der Nähe ist ein Irrer aus der Anstalt ausgebrochen. Die Eltern bekamen Angst und riefen zu Hause an. Sie sagten ihrer Tochter, sie solle die Rollläden runtermachen und den Fernseher ausmachen und sofort ins Bett schlafen gehen. Die Tochter tat, was ihre Eltern sagten, und legte sich schlafen. Ihr Hund schleckte ihre Hand wie immer. Dann hörte sie es auf einmal. Tropf, Tropf, Tropf und immer weiter. Tropf, Tropf, Tropf. Die Tochter ging ins Bad und sah, wie der Wasserhahn tropfte und drehte ihn zu. Sie sah ihren Hund im Bad und sagte zu ihm: Bello, du musst draußen bleiben, ich will jetzt schlafen. Bevor sie sich wieder hinlegte, schloss sie ihre Zimmertüre ab, damit ihr Hund nicht reinkommen konnte, und wünschte ihm eine gute Nacht. Die Kleine legte sich hin und wäre beinahe eingeschlafen, als jemand an ihrer Hand leckte.